Sali zämme! Kurze Videobotschaft an euch. Heute an dem schönen sonnigen Tag, und zwar betreffend dem Sonntag. Ihr habt ja alle die Einladung bekommen fürs Meet and Greet, der Bapsis. Und wir freuen uns schon, dass ihr dort zahlreich kommt, um uns zu unterstützen. Und auch um für euch ein bisschen networken, die Eltern kennenzulernen für mögliche Einsätze. Und ja, auch die Bapsis, die uns noch nicht kennen und uns möchten kennenlernen. Und super Gelegenheit. Jetzt meine Bitte dafür wäre noch, dass ihr nochmal in eurem kleineren, persönlichen, privaten Netzwerk würdet das nochmal ein bisschen bekannter machen und persönliche Einladungen könntet aussprechen. Auch an die Eltern, die da sitzen, um sie darauf aufzulüpfen, hey, kommt doch, ihr könnt ein cooles Foto machen, professionelles, wo man dann kann brauchen für die Plattform, für die App zum Beispiel, oder wo sie dann auch für sich dürfen behalten, das wissen viele nicht. Das müssen sie noch mal, ja, wenn die es machen, dann ist es schon mal persönlicher, als eben, wenn wir sie anschreiben mit einem Brief. Das habe ich gedacht, würde ich euch noch mal ein bisschen darum das Anliegen, ja, darum bitten und dass ihr könnt noch ein bisschen mithelfen, weil ja, es ist gleich so weit und wir freuen uns und umso mehr Leute wir anbekommen, umso besser, umso wirkungsvoller können wir sein und freue mich auch bald, euch kennenzulernen oder die, die ich noch nicht kenne, vor allem auch. Genau, also hey, sonniges Grüessli, geniessen den Tag und hoffentlich bis am Sonntag am Meet and Greet. Und wenn ihr noch Fragen habt, dann meldet euch unbedingt und ungeniert. Bis bald. Ciao miteinander, habt's gut, habt Sorge.